Herzlich willkommen zu einer neuen Folge des Datendialogs. Schönen guten Abend. Guten Abend. Die noch unbekannte Stimme, die ihr gehört habt, ist unser erster In-Studio-Bürogast, der Thomas Stenitzer, Marketingleiter der Hara GmbH. Wir werden uns heute aber nicht über ein Marketingthema unterhalten, weil wir uns gedacht haben, das wäre zu einfach. Mit Experten über ihr Fachgebiet sprechen kann jeder. Wir sprechen heute über ein Fachgebiet, wo wir alle drei glauben, Experten zu sein, aber das tun alle, die irgendwann mal in einer Schule waren und glauben, jetzt zum Thema Bildung mitsprechen zu können. Und zwar geht es heute um das Thema IT-Bildung, und zwar sowohl in der Schule schwerpunktmäßig, aber auch, wenn der Ernst des Lebens dann begonnen hat, am Arbeitsplatz. Da der Thomas und ich ja auch beide schon brave Väter sind, können wir da auch ein bisschen mitreden, was unsere kleinen Gören so veranstalten und machen. Ja, ich bin zwar noch kein Vater, aber einen anderen Zugang, und zwar bin ich mit einer Lehrerin liiert, die auch das Fach digitale Grundbildung, das es ja seit heuer neu gibt, an den österreichischen Schulen. Die darf das unterrichten, und von daher habe ich da auch ein bisschen einen, sag ich mal, besseren Einblick in die Praxis bekommen in den letzten Monaten. Ja, bevor wir starten mit dem Thema, haben wir noch zum Thema Housekeeping etwas von unserer Phishing- und Doxing-Folge aus der letzten Woche. Und zwar gab es da vor kurzem ein Update, dass mittlerweile das Bundeskriminalamt in Deutschland auch durchaus der Meinung ist, dass es sich vielleicht doch um keinen Einzeltäter gehandelt hat, weil der nämlich offenbar nicht demonstrieren konnte, wie er die Zwei-Faktor-Authentifizierung umgangen ist. Und jetzt geht man davon aus, dass der vielleicht doch nicht alle Skills und Tools so hat, wie man geglaubt hat. Naja, vielleicht war er einfach so schlau und wollte es einfach nicht herzeigen. Es gibt auch durchaus Meinungen im Internet, die sagen, warum soll denn der so blöd sein und sich noch weiter belasten? Man muss sich ja vor Gericht oder auch im Zuge der Ermittlungen nicht selbst belasten, und vielleicht ist es da gar nicht so schlau oder gar nicht so dumm. Wie es auch sei, der chinesische Geheimdienst war es dann doch nicht. Wird sich vielleicht irgendwann nochmal weisen, wer das war. Ja, dann kommen wir zum heutigen Thema IT-Bildung in der Schule und am Arbeitsplatz. Ich stelle da vielleicht gleich am Anfang mal einfach wild eine These in den Raum und behaupte, dass die Jugendlichen heute meistens einfach nur noch Anwender sind und keine Auskenner. Ja, ich glaube, da bin ich ganz bei dir. Schaut einfach so aus, dass die Kinder heutzutage das fertige Gerät in die Hand gedrückt bekommen. Wir kommen doch noch aus einer Generation, wo wir die ganzen Sachen uns noch selbst erarbeitet haben, beziehungsweise dran rumgeschraubt haben. Dieses Wissen, das man heute auch nicht mehr braucht, ist dann einfach nicht mehr da, und man befasst sich mit den Basics nicht mehr. Man befasst sich, glaube ich, einfach nur mehr mit den Anwendungen selbst. Wobei ich eher die Erfahrung gemacht habe, dass die Kinder noch viel mehr Anwender sind als die Lehrer oder die Eltern. Da haben sie vielleicht noch einen kleinen Vorteil, aber man hört ja seit vielen Jahren eigentlich schon immer wieder diesen Spruch, ja, die Kinder wachsen ja mit der Technik auf und die sind uns da weit voraus. Also so würde ich das nicht sehen. Ich denke schon, dass uns die in einem Bereich noch voraus sind. Das ist natürlich so wie jede Generation Jugendlicher, wie es auch wir in unserer jungen Zeit waren, dass uns die natürlich, was jetzt Trends angeht, voraus sind. Nur ist es halt heute vielleicht nicht mehr unbedingt die Musik oder die Kleidung, auch natürlich noch, sondern eben welche Apps, welche sozialen Netzwerke, welche Medien sind gerade in. Also natürlich haben die Kinder heutzutage Instagram, Snapchat, vor 10 Jahren vielleicht auch Facebook vor den erwachsenen und älteren Leuten entdeckt. Aber so wie es eben, wie du es gesagt hast, Georg, wie es zu unserer Zeit war, dass wir noch an diesen PCs oder C64 oder Amigas herumgebastelt haben. Ja, ich glaube auch, dass sich das insofern geändert hat, dass sich auch die Vorbilder in der digitalen Welt bewegen. Waren das vielleicht noch zu deiner Zeit irgendwelche Rockstars, die du vielleicht per Plakat an der Wand gehabt hast oder von Bravo-Heft rausgerissen hast? Sind das heute halt einfach irgendwelche Instagram- und Influencer, die sich eben in diesen digitalen Medien bewegen? Na, ich glaube auch, dass eher die Anwenderseite für wichtiger ist, weil ob ich jetzt weiß, wer PC aufgebaut ist oder ein Smartphone, und dem kann ich jetzt einmal nicht mehr so viel rumschrauben. War zu meiner Zeit noch mal, mein Dad hat an Autos geschraubt, hat Autos repariert, ich kann das auch nicht mehr. Dafür zerlege ich Rechner, und jetzt schauen wir, was meine Kinder so. Ja, ich glaube auch. Ich glaube, dass sich das einfach so geändert hat, dass wir eben uns noch mit den PCs befasst haben, ja, einfach auch aus Not, weil es einfach nötig war, sich damit zu befassen, wenn man damit gearbeitet oder gespielt hat. Dafür habe ich zum Beispiel keinerlei Ahnung von irgendwelchen Autoschraubereien. Ja, bei den Autos muss ich mir leider anschließen, da bin ich auch ein reiner Anwender, sage ich mal, in dem Bereich. Ja, was ich jetzt ein bisschen aus der Praxis erzählen kann, was offenbar tatsächlich ein Problem ist, einfach um das
den Kindern heute zu vermitteln, weil es da eben analog dazu auf dem Smartphone nicht mehr so wirklich einen direkten Bezug gibt oder das dort einfach nicht mehr so wichtig ist zum Beispiel ganz klassisch das Dateisystem. Also es ist, wie ich es aus dem Unterricht gehört habe, tatsächlich für Kinder heutzutage oder für Schüler ein großes Problem, sozusagen zu erfassen, was das bedeutet, eine Datei auf einem USB-Stick abzulegen, dass man dann einen Ordner anlegen muss, dass man dir einen Namen geben muss, dass man die dann wiederfinden muss, dass man diesen Stick mitnehmen und an einem anderen PC wieder anstecken kann, dass der dort vielleicht einen neuen Laufwerksbuchstaben bekommt, dass vielleicht dort das Programm nicht installiert ist, das ich brauche, um die Datei zu öffnen. Das sind, glaube ich, einfach Dinge, wenn ich nur mit meinem Smartphone arbeite, wenn sozusagen alle die gleichen Apps haben, wenn ich hier Dinge einfach mal schnell per WhatsApp weiterschicken kann und der andere hat überhaupt kein Problem damit, dieses Dokument wieder aufzumachen. Also wenn ich sozusagen mit diesem PC an sich, seit ich jetzt mich in der medialen Welt belege, gar nichts mehr zu tun habe, dann glaube ich auch, dass das Konzept da schwierig ist zu erfassen. Aber erstmal ein PC ist ja schon mal eher ein altertümliches Instrument, was ungefähr niemand mehr brauchen wird. Und das zweite, die Dateiablage ist einfach was schon langsam ein bisschen in die Jahre kommt. Die neuen Geräte sind einfach auf diese Dateianlagen nicht mehr angewiesen. Ich habe meine Cloud-Dienste, dort wird es reingespeichert. Ich mache mir eigentlich keine Gedanken drüber, was hat das für einen Namen, wo liegt das? Es steht mir auf jedem Gerät zur Verfügung. In Wahrheit ist das Dateisystem früher oder später, glaube ich, halt schon zum Sterben verurteilt. Das Dateisystem ist ja eigentlich noch eine analoge Geschichte mit Ordner, das kommt ja noch aus dem letzten Jahrtausend quasi. Und ich glaube auch, da sind Dinge, weiterentwickelte Dateisysteme mit Verschlagwortung und wie gehe ich damit um, wie finde ich Dinge wieder viel wichtiger als jetzt quasi schon ein System, das schon halb am Sterben ist. Ja, also noch aus dem schönen Fachwort der 60er und 70er Jahre Büroorganisation. Und dasselbe gilt auch für Betriebssysteme. Haben wir uns damals noch mit Grafikkarten, Soundkarten, Treibern rumgeprügelt, um die irgendwie ins Laufen zu bekommen. Das ist heutzutage kein Thema mehr. Ich muss mir über diese Dinge keine Gedanken mehr machen, das funktioniert per se. Ganz egal, ob das jetzt ein iOS, ein Android oder sonst ein Betriebssystem ist, das funktioniert einfach im Hintergrund und ich brauche mir keine Gedanken darüber machen, warum es funktioniert. Das ist einfach da. Ich glaube auch, dass ich die Updates per 5,25 Zoll Diskette nicht mehr an die nächste Generation weitergeben muss. Da sind wir durchaus aber, glaube ich, alle froh darüber, dass wir das nicht mehr tun müssen. Ja, man hat damals schon schmerzbefreit sein müssen, einen Microsoft Office mit 26 Disketten zu installieren. Bei mir steht noch das Original Windows 95 Update von 3.11 herum. Also zuerst Windows 3.11 installieren und dann Windows 95 updaten. Ist das noch original verpackt? Das ist wahrscheinlich schon Sammler. Leider nicht. Ja. Ja, ist eigentlich eine schöne Überleitung. Das heißt, es ist sozusagen die Zeit, als wir selber noch jünger waren, selber noch vielleicht auch die Schulbank gedrückt haben. Wie schaut das jetzt heute aus mit der IT in der Schule? Also ich kann mich an meine eigene Schulzeit zurückerinnern. Wir sprechen da jetzt, sage ich mal, von der Schulstufe 5 bis 8. Also die Volksschule haben wir hinter uns gelassen. Schreiben und lesen und ein bisschen rechnen können wir mittlerweile. Jetzt geht es dann sozusagen um die Weiterbildung. In Österreich habe ich jetzt die Möglichkeit, entweder ich gehe in die sogenannte neue Mittelschule, früher war das die Hauptschule, oder ich gehe sozusagen in die Unterstufe von einer allgemein höher bildenden Schule. Und da gibt es jetzt seit diesem Schuljahr die verbindliche Übung, das heißt, das muss gemacht werden. Es gibt allerdings keine Note dafür, sondern einfach nur ein teilgenommen. Das ist die digitale Grundbildung. Was es jetzt früher gab in dieser Schulstufe, war die unverbindliche Übung Informatik. Die gibt es bis heute noch. Ich glaube, da habe ich auch selber ein Jahr lang besucht. Zur unverbindlichen Übung Informatik steht eigentlich, ich habe vorhin gerade den aktuellen Lehrplan mir angeschaut, da steht eigentlich nur drin, die Schülerinnen und Schüler sollen Sicherheit in der Bedienung von Computern samt Peripheriegeräten, Geläufigkeit bei der Verwendung üblicher Anwendersoftware und grundlegende Kompetenzen im Umgang mit neuen Technologie insgesamt gewinnen und interessensorientierte Arbeiten mit neuen Technologien sowohl individuell als auch im Team durchführen können. Ja, aber ich glaube, das ist auch absichtlich so allgemein gehalten, damit man da einen relativ hohen Interpretationsspielraum hat. Ich glaube, das ist sehr allgemein gehalten, weil da gab es im Frühjahr noch die, sage ich mal, wirklichen Informatiklehrer, die das in irgendeiner Fächerkombination auch mal studiert hatten oder die da eben irgendein persönliches Interesse hatten. Deswegen hat man denen einen relativ breiten Spielraum gegeben, auch ein bisschen nach persönlicher Kenntnis, persönlichem Interesse. Die digitale Grundbildung geht ja ein bisschen in eine andere Richtung. Also da geht es ja nicht mehr sozusagen nur mehr darum, den Umgang mit dem klassischen Computer zu lernen, sondern das Ganze basiert im Prinzip auf 3 Säulen. Das sind zum einen sind das mal digitale Kompetenzen, das sind Medienkompetenzen, aber auch politische Kompetenzen. Und ist im Lehrplan dann auch in 8
Teilgebiete aufgeteilt. Da haben wir zunächst einmal die gesellschaftlichen Aspekte von Medienwandel und Digitalisierung, also dass ich da ein bisschen mitbekomme, wie sich denn das Ganze auch auf mein Umfeld auswirkt. Wir haben die die Daten und die Medienkompetenz. Also Medienkompetenz schon mal ein großes Stichwort in den letzten Jahren, weil natürlich auch mit den ganzen sozialen Medien da der ganze Fachbegriff Fake News fällt mir da spontan dazu ein. Also sozusagen, dass ich auch ein bisschen Umgang mit den Medien lerne. Wir haben dann noch allerdings schon wieder ein bisschen den technischeren Punkt, der auch noch aus der unverbindlichen Übung Informatik vielleicht bekannt ist. Betriebssystem und Standardanwendungen, wobei wir Standardanwendungen jetzt auch nicht genauer definiert haben. Ja, ist auch schwer zu definieren. Weil was für uns Standard ist, ist vielleicht für den nächsten kein Standard. Snapchat gehört jetzt zum Beispiel nicht zu meinem Standardrepertoire. Ich schätze mal, da geht es dann eher um so Dinge wie klassische Office-Anwendungen. Wahrscheinlich. Alles, was ich irgendwann an meinem Office-Umfeld verwenden kann. Oder für meinen täglichen Alltag gebrauchen werden muss. Ob es jetzt ein Adobe-Reader ist oder ein Internetbrowser. Ja, wir haben dann noch den Punkt der Mediengestaltung, also auch mit dem Computer als Werkzeug in irgendeiner Form kreativ sein, mich ausdrücken, mich mitteilen können. Wir haben die digitale Kommunikation und Social Media. Wir haben den Teilaspekt Sicherheit, wobei der relativ, sage ich mal, stiefmütterlich behandelt wird von dem, was ich da gelesen habe. Wir haben die technische Problemlösung und dann haben wir Computational Thinking. Was versteht man darunter? Das ist, soweit das im Lehrplan definiert ist, sollen sozusagen die Schüler da angehalten werden, Problemstellungen, ja, ich sag mal, logisch anzugehen, irgendwie Probleme ein bisschen zu zerlegen. Das hört sich so an, als wäre im restlichen Lehrplan Logik nicht so verbreitet. Das kann ich im Detail jetzt nicht sagen. Ich habe den Lehrplan jetzt nicht im Detail studiert. Was man noch sagen muss, die digitale Grundbildung ist, soweit ich weiß, so aufgebaut, dass jede Schule da sozusagen autonom sich dazu entschließen kann, das entweder als eigenes Fach zu machen. Sie können es auch vertiefend machen. Also es müssen insgesamt, glaube ich, 8 Schulstunden über 4 Jahre verteilt, oder vielleicht sind es auch 4 Schulstunden über 4 Jahre verteilt, müssen gemacht werden. Es gibt die Möglichkeit, das Ganze zu vertiefen. Dann gibt es auch im Lehrplan nochmal vertiefende Kompetenzen, die da vermittelt werden sollen. Es gibt aber auch die Möglichkeit, dass die Schule sagen kann, wir machen das nicht als eigenes Fach, sondern wir bauen sozusagen diese digitalen Grundlagen in alle anderen Fächer mit ein. Ja, aber wer entscheidet jetzt diese Kompetenzen, beziehungsweise wer entscheidet, welche Fächer oder was gelehrt wird in diesen Kompetenzteilen? Also die Kompetenzen sind, soweit ich weiß, vorgegeben und die können jetzt entweder in einem eigenen Fach unterrichtet werden oder es gibt dann auch eigene Schwerpunkte, dass man sagt, im Fach Mathematik kann man zum Beispiel Software einsetzen, die lösungsorientiert weiterhilft. Im Werkunterricht kann ich zum Beispiel mit 3D-Druckern arbeiten, wenn ich sowas zur Verfügung habe. Also sozusagen, dass ich das ein bisschen in die anderen Fächer mit einbringe. Ich glaube auch, dass diese ganze Kompetenzverteilung eher lebt und stirbt mit den Lehrenden. Ja? Wenn ich jetzt Lehrer haben, die selbst, sage ich mal, unsere Generation ist und vielleicht nicht so computeraffin ist wie wir, werden sie wahrscheinlich eher schwer tun, irgendwelche neuen Kompetenzen rüberzubekommen. Also ich würde mir auch schwer tun, meinen Kindern Snapchat zu erklären. Was ich total wichtig fände, wäre, dass der Computer einfach ein Teil vom ganzen Unterricht wird und nicht nur isoliert irgendwo betrachtet wird. Das heißt, Hausübungen schreiben am PC, vielleicht Mathematikaufgaben auch über Excel zu lösen, ganz einfach andere Herangehensweisen zu finden. Also es dürfte jetzt nicht so, wie es heute immer noch in sehr vielen Schulen ist, was Besonderes sein, zu sagen, heute machen wir mal was mit dem PC oder heute gehen wir mal in den Computerraum, sondern der Computer oder das Tablet oder das Smartboard oder wie auch immer ich es jetzt in Verwendung habe, sollte eigentlich sozusagen ein weiteres zusätzliches ganz normales Werkzeug sein, so wie es halt die Tafel oder das Lesebuch oder das überdimensionale Geodreieck. Ja, es sollte ein begleitendes Werkzeug im Unterricht sein. Ich glaube, die Skandinavier machen das ja ziemlich vor. Ich weiß nur zum Beispiel in Finnland gibt es da ziemlich viel Versuchsschulen, die das Tablet als fixen Bestandteil im ganzen Unterricht verwenden und das funktioniert meines Wissens sehr gut. Nämlich schon ab der ersten Schulstufe. Das kommt ab der ersten Schulstufe, ja. Ich glaube auch, dass diese digitale Grundbildung viel zu spät greift. Besonders bei den Medienkompetenzen ist es meine Meinung, dass wir da viel früher ansetzen müssten. Jetzt eine Frage an dich als Vater. Was können wir dazu beitragen, dass unsere Kinder digital gebildet werden? Indem wir ihnen doch, glaube ich, aufzeigen, welche Gefahren im Internet lauern, das vielleicht irgendwie doch, also nicht ganz böse rüberzubringen und kindergerecht verarbeitet und das ihnen aber doch irgendwie näher bringen, dass es nicht nur Gutes und Nettes im Internet gibt und man schon, glaube ich, von Anfang an ein bisschen aufpassen sollte, was man mit diesen Medien anstellen kann, ja, und was man da reinkippt.
dass man Sachen, die man ins Internet reinkippt, einfach nicht mehr löschen kann, zum Beispiel. Ich glaube, das ist ein bisschen noch so, wie es, glaube ich, ja schon im Kindergarten beginnt mit der Verkehrserziehung. Also ich bringe den Kindern ja auch bei, wenn die Ampel rot ist, muss ich stehen bleiben, bevor ich über die Straße gehe, muss ich links und rechts schauen. Wenn mein Freund gerade über die Straße läuft, soll ich ihm nicht nachlaufen, sondern vorher mal schauen. Und ich glaube, auf die Art und Weise sollte man ihm auch ganz natürlich und spielerisch beibringen, wie der ganze Umgang mit dem Internet funktioniert. Also ich muss jetzt natürlich nicht einem Sechsjährigen die Datenschutzgrundverordnung und technische organisatorische Maßnahmen näher bringen. Aber wie du sagst, natürlich zu sagen, okay, das ist jetzt ein Gerät, das kann mit anderen Geräten sprechen. Die anderen Geräte können vielleicht irgendwas Böses zurücksagen, was mein Gerät dann traurig macht. Und deswegen muss ich da ein bisschen aufpassen, was ich so tue, mit wem ich kommuniziere, wem ich irgendwelche Sachen weiterschicke und so weiter. Auch wenn die Kinder älter sind, sollte man sie, glaube ich, auch darauf hinweisen, dass alles, nur weil es im Internet steht, jetzt nicht unbedingt der Wahrheit entsprechen muss. Ja, dass man da trotzdem drüber Gedanken machen sollte und das vielleicht mit einem Erwachsenen bespricht, was ich da lese. Also ich glaube, man sollte da relativ offen sein und mit den Kindern relativ offen umgehen damit. Ich glaube, man sollte viel früher damit anfangen und einfach das ganze Tablet, sei es jetzt Tablet, PC oder was auch immer, als Ort oder zum Spielen einmal zu zeigen. Das heißt, dass ich mit den Kindern gemeinsam was drauf mache, zeige, was kann ich machen, zeige, einfach neugierig machen die Kinder und dann später schon langsam das einfließen lassen, was sind da für Gefahren dahinter, was kann alles passieren. So ähnlich, weil ich bringe den Kindern zuerst, ja, es ist Radlfahren bei und sag, wenn du mal ohne Stützräder fährst, dann fahr ein bisschen noch mit mir herum und dann darfst du alleine. Ja, ich sehe das und auch so. Und genauso eine begleitende Erziehung, die jetzt nicht nur von der Schule ausgehen sollte, sondern auch von uns Eltern. Da sind wir sehr in der Pflicht. Ganz ehrlich möchte ich auch diese Kompetenzen nicht an die Schule abgeben. Ich möchte jetzt nicht alle Lehrer über einen Kamm scheren, aber ich kenne dann doch ein paar Lehrkräfte, die da, glaube ich, nicht die Kompetenzen aufweisen, dass sie das Wissen meinen Kindern so vermitteln können, wie ich das gerne hätte. Das, wie du sagst, das fällt in jedem Bereich mit den Lehrern oder steht und fällt mit den Lehrern, besser gesagt. Weil das muss ja jetzt nicht nur die digitale Grundbildung oder die Informatik sein. Es gibt genauso gute und schlechte Deutsch-Mathe-Lehrer. Ich hatte selber auch schon Englischlehrer, wo ich mir gedacht habe, also mein Englisch ist besser und hoffentlich bringt er nicht noch vielen anderen Generationen Kinder. Natürlich, das ist auch kein Vorwurf jetzt an den Lehrer selbst, ja. Das ist auch meistens der Lehrer selbst ein Mittel zum Zweck, der wird einfach auserkoren, weil er immer schon irgendwie die EDV betreut hat und ist dann ab dieses Jahr so und du machst jetzt die digitale Grundbildung. Was jetzt natürlich auch noch dazu kommt, sind natürlich die Schüler selber. Also ich habe das jetzt eben durch diese persönliche Beziehung in letzter Zeit ein bisschen noch mehr mitbekommen, wenn natürlich die Kinder in irgendeiner Form schwierig oder nicht wirklich willens sind oder 15 von denen halt gerade lieber was anderes machen möchten, dann hast du es auch als Lehrer wirklich schwer, den anderen irgendwie, auch wenn du es noch so gut meinst, was Sinnvolles beizubringen. Keine Frage. Das kommt natürlich noch obendrauf dazu. Das war aber, glaube ich, schon in unserer EDV-Ausbildung also in der Schule nicht anders. Das hat, glaube ich, 2, 3 gegeben, die es interessiert hat und der Rest hat Golden Axe gespielt oder Snake. Ja, vielleicht, dass wir da zum nächsten Punkt kommen und zwar, was sind jetzt eigentlich wichtige Inhalte oder was wollen wir denn eigentlich den Kindern heutzutage vermitteln? Also was sind wirklich wichtige Kompetenzen im Jahr 2019. Und ja, wenn ich so zurückdenke an meinen eigenen Informatikunterricht, was haben wir da so gemacht? Bei mir war es dann allerdings jetzt, abgesehen von diesem Wahlfach in der Unterstufe, hat das dann bei mir in der 5. Klasse, also in der 9. Schulstufe begonnen mit tatsächlichem Informatikunterricht. Ich glaube, das ist heute auch noch so, dass es da mal erstmalig ein Pflichtfach ist, zumindest für 1 oder 2 Jahre. Und jetzt natürlich die Frage, also muss ich heute zum Beispiel noch wissen, wie ein PC oder sei es auch ein Smartphone und ein Tablet vom Aufbau her unterscheiden sich ja die in Wahrheit nicht. Muss ich noch wissen, was ist ein Motherboard? Muss ich noch wissen, es gibt einen Prozessor? Muss ich wissen, es gibt einen Arbeitsspeicher, einen Festspeicher? Sind das noch Dinge, die ich mal gehört haben sollte, oder sage ich, das ist wie mit dem Auto, das ist mittlerweile so eine Blackbox, die funktioniert einfach. Gut, ich muss beim Führerschein heute auch noch ein paar technische Fragen beantworten können, aber ich glaube auch die meisten Autofahrer können dir wahrscheinlich nicht erklären, wie ein Motor oder ein Getriebe jetzt im Detail funktioniert. Ich glaube, dass die technischen Fragen, wenn man das jetzt umlegt auf die IT, dann eher dorthin geht, dass ich sage, wie gehe ich mit diesen Medien um, ja. Da sind wir dann wieder bei den Kompetenzen und Medienkompetenzen. Das ist viel wichtiger, als ich jetzt verstehen muss, was ist jetzt ein Prozessor, was macht der Speicher etc. Das kann ich, glaube ich, durchaus als Blackbox betrachten. Da mache ich mir eigentlich keine Gedanken mehr drüber. Ich denke, dass wie ein PC funktioniert, jetzt eher die Frage ist, wie funktionieren
Massenspeicher, wie speichere ich Dinge, wo finde ich Dinge. Genau, was ist zum Beispiel ein Cloud-Speicher? Was heißt das, wenn ich Dinge in die Cloud stelle? Solche Dinge werden im Prinzip geklärt. Wie funktioniert Google? Welche Fragen kann ich stellen? Wie funktioniert Wikipedia? Warum interessiert sich Google für meine Daten etc.? Ne? Ja, das ist durchaus eine interessante Frage. Aber du hast zum Beispiel raufgeschrieben, 10-Fingersystem. Ich glaube, dass das 10-Fingersystem Stand heute durchaus noch ein Thema ist, was man erlernen sollte, weil es einfach die Alternativen noch nicht das sind, meines Erachtens. Es gibt zwar schon Spracherkennung, es gibt die Gestenerkennung, Gestensteuerung wird alles immer besser, aber um wirklich quasi geschützt oder stressfrei neben anderen was reinzutippen, ist die gute alte Tastatur immer noch die beste Alternative. Dazu kommt, dass Fertigkeiten wie Schreiben und vor allem das 10-Fingersystem ja das Hirn wieder umbildet und du daher ganz andere Zugänge findest, wie du Sätze formulierst, wie du Absätze formulierst, wie du schreibst und Dinge machst. Das ist zum Beispiel auch etwas, also das habe ich jetzt auch aus dem persönlichen Kontakt gehört, also so 10-Fingersystem, da gibt es ja auch tolle Webseiten, wo man das dann relativ easy und leicht alles lernen kann, wo es diverse Übungen gibt, auch für Anfänger. Und da habe ich gehört, dass das zum Beispiel bei den Kindern extrem gut angekommen ist. Also das hat auch ein bisschen dann so den Entdeckergeist und ein bisschen den Wettbewerb gefördert, also die wollten dann wirklich besser und fehlerfreier und schneller schreiben lernen. Also ich denke auch, dass das heutzutage trotz Smartphone-Tastaturen immer noch ein Thema ist. Natürlich, in 20 Jahren gibt es vielleicht andere Interfaces, bin ich vielleicht irgendwie dann schneller. Aber also irgendwie, es muss ja nicht unbedingt flüssiges 10-Fingersystem mit 150 Anschlägen in der Minute sein, aber dass ich zumindest mal halbwegs flüssig auf einer Tastatur das richtige Zeichen finde und da nicht 10 Minuten brauche, um mal irgendwo einen Absatz hineinzuklopfen oder eine E-Mail zu schreiben, macht sicherlich nach wie vor noch Sinn. Was dazu kommt, ist die Liebe, Dinge abzukürzen und sich auf die Autokorrektur verlassen, dadurch ja sehr rapide sinkt, weil ich einfach Sätze schreiben kann, wie sie im deutschen Duden vorgesehen sind. Wobei ich muss jetzt dazu sagen, neue deutsche Rechtschreibung habe ich definitiv durch die Autokorrektur gelernt, weil das, was das angeschrieben hat, oder wenn es unterstrichen wird, ist es richtig, falsch oder richtig. Ja, aber es geht eher um die Autokorrektur schon beim Eingeben. Du gibst die ersten 2 Buchstaben ein und hast schon den Satz quasi fertig geschrieben. Ja, das stimmt. Das kommt aber auch immer mehr. Das bin ich durchaus ja vom Smartphone schon so gewöhnt, dass mir da die Wörter oder auch die ganzen Sätze vorgegeben werden mit meiner Tippgeschwindigkeit. Ja, das Thema hatten wir vorher schon. Muss ich noch wissen, was ein Dateisystem, ein Ordner, ein Wechselmedium ist? Das ist ein Thema, was man kurz ansprechen kann. Dateisystem, wie ist es aufgebaut, wie ist es strukturiert? Die Struktur ändert sich ja auch bei den neuen Medien nicht direkt. Beziehungsweise es wird versucht, dieses Dateisystem interessanterweise nachzubilden. Ja, aber eben auch, wenn ich in irgendeinem Cloud-Speicher etwas ablege, es macht schon Sinn, wenn ich das irgendwie zumindest für mich mit irgendeiner logischen Ordnung so versehe, dass ich Dinge auch wieder finden kann. Natürlich, wir haben die Suche, wir haben diverse Tags. Wenn ich sehr gut verschlagwortet habe oder der Suchalgorithmus sehr gut ist, brauche ich diese Struktur nicht. Ich kann einen großen Bunch machen, schmeiß alles rein. Gerade wenn du jetzt in eine KMU reingehst und dir das Dateisystem anschaust, das historisch gewachsen ist und dann vielleicht dort noch zum Arbeiten anfangen musst, du findest sicher nichts. Weil wie du vorher gesagt hast, du legst es so ab, wie es für dich logisch ist, heißt es noch lange nicht, dass sich irgendwer anders auskennt. Das ist natürlich richtig und abgesehen davon wissen wir alle, in den meisten Firmen liegen die wirklich wichtigen Daten ohnehin alle am Desktop. Ja, also ich muss ehrlich sagen, als jahrelanger Mac-Nutzer, ich suche meine ganzen Daten über die Spotlight Search. Ich gehe in die Ordnerstruktur kaum rein. Ich mache schon noch beides. Ich habe schon noch eine halbwegs sinnvolle Ordnerstruktur, aber ich habe bei mir auch gemerkt, dass ich in den letzten Jahren da schlampiger werde. Also je besser auch die Suche innerhalb von Dokumenten funktioniert in den diversen Betriebssystemen, umso egaler wird's eigentlich. Das stimmt schon. Was meiner Meinung nach wie vor oder jetzt mehr denn je ein Thema wäre, was man im Zuge von so einem Unterricht beantworten könnte, ist diese ganze Bedeutung der Digitalisierung und zwar auch für die Zukunft und für die Jobs. Also ich glaube, dass es gerade, ich sage es mal in einer Mittelschule, wo ich die Kinder doch sehr häufig auch auf einen Lehrberuf, auf den Einstieg ins Berufsleben vorbereite, dass es schon irgendwo Sinn macht, denen mal, also in die Zukunft schauen können wir alle nicht, aber denen zumindest mal ein paar Trends näher zu bringen, um zu sagen, überleg dir vielleicht, ob du wirklich einen Lehrberuf im Einzelhandel machen möchtest, weil wahrscheinlich wird es in 15 Jahren in dem Bereich deutlich weniger Jobs geben als heute, was die ganze Digitalisierung und Automatisierung angeht. Da gibt es, glaube ich, auch gewisse Trendforscher, die da ziemlich genau und konkret voraussagen können, welche Jobs da extrem betroffen sind durch diese Digitalisierung. Da gibt es eine Webseite, die wir sicher jetzt nachreichen, weil ich weiß jetzt leider nicht auswendig. Generell aber glaube ich, dass
EDV-Kenntnisse oder den Kindern dort beizubringen, dass EDV oder Basic EDV-Kenntnisse schon mal wichtig sind, ganz egal welchen Beruf ich eingehe. Ich werde ohne gewisse digitale Kompetenzen nicht auskommen. Es ist ganz egal, für was ich mich dann im Endeffekt entscheide. Ja, also allein wenn ich mir anschaue, ich habe letztens wieder eine Geschichte gehört, dass ein Dachdecker gekommen ist und der hat mal mit der Drohne sich das Dach angesehen. Also der musste da gar nicht mehr wirklich vorher mit der Leiter rauf, sondern hat mal mit der Drohne geschaut, in welchem Zustand ist das Dach, was gibt's da alles zu tun. Und wenn ich sage auch, dass ich auch diese handwerklichen Berufe, gerade im Bereich der Tischlerei oder von einem Installateur, gut, der Elektriker hatte sowieso immer ein bisschen mehr mit Technik zu tun, aber auch so diese ganz klassischen handwerklichen Berufe machen da natürlich in irgendeiner Form eine digitale Transformation durch. Die werden sich drastisch ändern in den nächsten Jahren, ganz einfach, weil der Zwang da ist, mit immer weniger Leuten immer mehr zu bauen. Das heißt, die Standardisierung läuft immer mehr. Eine App zu entwickeln kostet heute fast nichts mehr. Ich kann schon fast alles voll automatisieren und quasi Fotos nach Hause schicken, Videos, Aufmaße, Abmaße messen und so weiter. Ich glaube auch, dass der Automatisierungsgrad besonders in diesen Branchen sehr stark zunehmen wird. Und hier ist es mehr denn je gefragt, sich da Kompetenzen anzueignen. Je früher, desto besser. Ja, und ich denke, da wäre es vielleicht gar nicht schlecht, gerade so, wenn es in Richtung 7., 8. Schulstufe geht, vielleicht auch mal zu fragen, okay, welche Berufe interessiert euch, was könntet ihr euch vorstellen und dann vielleicht mal gezielt mit den Schülern auch gemeinsam zu überlegen, wie könnte sich denn in dem Bereich da etwas ändern mit der Digitalisierung. Das ist ein ganz wichtiger Punkt, einfach die Neugier zu wecken. Was gibt's außerhalb der App-Welt, die Jungen und Mädels heutzutage verwenden? Wie könnte ich Probleme lösen mit meinem Smartphone? Und zwar jetzt nicht mit Snapchat oder TikTok oder wie die Dinger jetzt alle heißen, sondern was gibt's noch? Ein weiterer Punkt, den ich mir hier aufgeschrieben habe, ist der ganze Themenkomplex, für uns natürlich ein bisschen naheliegend, Sicherheit, Datenschutz, Privatsphäre. Also eben genau mal anzusprechen, wie du gesagt hast, warum möchte Google eigentlich alle meine Daten haben? Ja, das fällt für mich auch in die Richtung Medienkompetenzen rein, Datenschutz. Den Kids einfach zu erklären, dass Daten, die sie preisgeben im Internet, in was für einem Medium auch immer, im Internet sind und die werden nicht gelöscht. Ja? Die bleiben in irgendeiner Form erhalten, können kopiert werden, können vervielfältigt werden, können gegen mich verwendet werden. Genau, und vor allem denen auch mal ein bisschen klar machen, warum ist denn Instagram überhaupt kostenlos? Und vor allem ihnen klar machen, deine Daten sind auch wertvoll. Wobei Instagram da vielleicht ein relativ schlechtes Beispiel ist, weil Instagram im letzten Jahr sehr, sehr farblos geworden ist. Schaue ich mir die Instagram-Profile an der wirklichen Stars dort, dann ähneln sie dich wirklich wie ein Ei dem anderen. Ja, aber das macht ja Da wird eigentlich nur mehr ein Lifestyle verkauft, der vielleicht. Du musst von der anderen Seite sehen. Was war denn, wie wir jung waren, populär an Musik oder so? Da würde ich doch auch sagen, das meiste hat sich in irgendeiner Form geähnelt und die Leute haben es trotzdem gekauft. Aber ich glaube, dass der Algorithmus, der Instagram hinterlegt ist, eine sehr farblose Welt dort wieder zeichnet, weil alle danach eifern, bei Instagram besonders hoch gerankt zu werden und dementsprechend diese Vielfältigkeit total verloren geht. Das sieht alles gleich aus. Ja, aber Instagram selbst ist es ja egal, wem du in Wahrheit folgst. Die wollen eigentlich nur aufgrund derer, denen du folgst, von dir ein möglichst gutes Profil zeichnen, um dir die passenden Werbeanzeigen zwischen den Fotos, die du dir ansiehst, einzublenden. Na klar. Nein, also Datenschutz ist, glaube ich, ganz ein wichtiges Thema in die Richtung, dass man den Jungen einfach zeigt, was für Gefahren auch lauern und dass ich mir eben überlege, welche Daten ich dort ablege und was ich hier mache, wenn ich hier was reinposte. Können wir noch ganz kurz zu den Instagram-Influencern zurückkehren? Gerne. Da ich das Thema gerade mit meiner Tochter hatte, letzte und vorletzte Woche. Sie ist total begeistert von den YouTube-Stars, von ein paar YouTubern, Bibis Beauty Place, und da gibt es 2 Grazerinnen. Das heißt, die schaut am liebsten den ganzen Tag nur irgendwelchen YouTube-Stars zu und Influencern. Und dann habe ich ihr die Frage gestellt, warum machen die das? Warum machen YouTube-Stars, dass sie 2 Millionen Abonnenten haben? Die wollen Geld verdienen. Und das klar zu machen, dass die das nicht aus Spaß machen. Ich habe dann letzte Woche die Truman Show gezeigt. Das empfehle ich übrigens jedem, der da draußen sitzt, sich auf Netflix oder Amazon einzuloggen und die Truman Show sich wieder anzuschauen. Der Film ist 20 Jahre alt und zeichnet eigentlich ein hervorragendes Bild von den jetzigen YouTube-Stars und den jetzigen Influencern. Und Kindern in diese Richtung oder Jugendlichen in diese Richtung Kompetenz zu geben und zu sagen, auch wenn die so tun, als wären sie deine besten Freunde und du kannst sie jederzeit anschauen, sie sind nicht deine Freunde, sie wollen dir was verkaufen. Die machen das nur wegen Geld.
Ja, und ich glaube, das ist auch ein bisschen der Unterschied also der Popstar, der klassische, der früher angehimmelt wurde, oder der Hollywoodstar. Zu dem hatte man jetzt so natürlich nicht den direkten Zugang. Also wenn man Glück hatte, hat es in der Bravo mal ein Interview gegeben, dann ist ein neuer Film gekommen und vielleicht ist alle 2 oder 3 Jahre waren die mal in meiner Stadt auf Tour und ich konnte sie mir live anschauen. Natürlich, diese ganzen Instagram- und YouTube-Influencer, die sind mir natürlich gefühlt näher. Denen kann ich irgendwas schreiben, das sehe ich zumindest, selbst wenn sie mir nicht antworten, ich sehe regelmäßig, die gehen irgendwie auf das ein. Die sehe ich auf meinem Handy, auf meinem Smartphone. Die normalerweise noch überall, ja. Die Eltern anrufen oder die Freunde. Ja. Genau, also durch dieses ganze System, wie du sagst, ja, werden mir die gefühlt näher, auch wenn sie es nicht sind. Und da muss ich natürlich irgendwo meinen Kindern klar machen, was da dahinter steckt und warum das so ist. Dazu kommt, dass eben das klassische Achtung Werbung Insert nicht kommt mit einem Werbeblock, sondern da geht es um Product Placement. Da geht es darum, dass Produkte platziert werden, die einfach sagen, kauf noch 3 dazu und sag einfach, dass unseres das Beste ist. Also ich habe das tatsächlich mal gehört, ich kenne da in Deutschland jemanden, der hat dort bei einem Drogeriemarkt seine Lehre gemacht. Irgendwo in Bayern am Dorf, sage ich mal. Also jetzt nicht mitten in München oder in einer Großstadt. Der hat mir mal erzählt, eines Nachmittags kommt wirklich eine Schar junger Mädchen ins Geschäft gestürmt, fragt nach irgendeinem bestimmten Produkt. Er sagt, ja, haben wir, glaube ich, gerade bekommen, müssen wir noch einlagern, also ist noch im Lager hinten, ist noch nicht in den Regalen. Nein, sie brauchen das sofort, weil sie haben jetzt gerade heute die neue Folge von irgendeiner YouTube-Influencerin gesehen. Die hat genau dieses Produkt empfohlen und sie müssen es jetzt alle sofort kaufen. Die Kampagne dahinter, die Art und Weise, über diese Influencer zu vermarkten, das funktioniert 1A offenbar, nach wie vor. Kommen wir vielleicht zu ein bisschen einem antiquierteren Informatikthema. Ich weiß nicht, ob es bei euch im Informatikunterricht und in der Schule auch so war. Wir mussten das tatsächlich noch machen, und zwar Zahlensysteme. Also ich musste eigentlich wirklich noch von Dezimal auf Binär und zurückrechnen können. Mussten wir auch, ja. Ich hatte keinen Informatik. Ja, wobei ich muss jetzt sagen, ich bin in eine technische Schule gegangen, da war das wirklich Voraussetzung. Also ich war auch in einem Informatikzweig, aber ich glaube, das war doch schon noch so eine Standardgeschichte. Im Lehrplan der 9. Schulstufe waren Zahlsysteme fest verankert. Ich glaube, dass man vielleicht einmal gehört haben sollte, was ein Binärsystem ist und was ein Hexadezimalsystem ist. Besonders wenn man mal irgendwann im Web kommt man mal auf die Idee oder kommt man mal in die Verlegenheit, dass man eine Farbe auswählen muss im Hexcode. Vielleicht weiß man dann circa, was 6x F oder 6x0 heißt. Also ich denke auch, man kann schon mal irgendwie erklären, mit welchen Zahlen rechnet eigentlich ein Computer oder wie kann ich Informationen in digitaler Form darstellen. Ich glaube, das Umrechnen, das ist vielleicht so klassisch was, wenn ich sage, ich mache meine digitale Grundbildung verstärkt in Mathematik, dann kann ich vielleicht mal eine Stunde drauf verwenden, zu sagen, heute sprechen wir mal drüber. Und wenn ich mich in irgendeinen Beruf begebe, wo wirklich Farben ein Thema sind, kann ich mich immer noch mit diesem Thema beschäftigen. Also das ist nicht unbedingt ein Basiswissen. Bis wir Fremdsprache lernen. Ja, genau. Wie sieht's aus mit Office-Programmen? Ist das noch was ich heute können sollte als normaler Schüler, oder ist das auch alles überholt, weil ich es ohnehin am Handy mache? Glaube ich nicht, weil das immer noch der Standard ist. In jeder Businesswelt ist Office-Kenntnisse sind einfach ein Muss. Meines Erachtens, ich mache mir eigentlich keine Gedanken, wenn ich jemanden vor einen Rechner setze, ob der jetzt Word oder Excel versteht oder wenigstens die Basics im Excel versteht. Das sollte schon machbar sein, dass ich wenigstens addieren im Excel kann oder so. Da gibt's ja auch nach wie vor noch den europäischen Computerführerschein, der ja auch sehr gerne zur Fortbildung von Arbeitssuchenden, sage ich mal, verwendet wird, wobei es ja hier nicht unbedingt immer nur um die Microsoft-Programme geht. In der Praxis werden es zu 99% aber Microsoft-Programme sein, weil die eben auch im Business-Umfeld Standard sind. Ich könnte meinen Computerführerschein natürlich genauso mit LibreOffice machen. Natürlich, halt aber wenn du jetzt diese Kalkulationssoftware verwendest, es ist und bleibt ein Excel-Klon, auch wie das Ding auch immer heißt. Vielleicht gehen jetzt aber schon einige dazu über, dass sie sagen, ich mache vielleicht meine Office-Kompetenzvermittlung mit Google Docs. Das kommt aus Amerika, weil dort im Schulsystem ja die Chromebooks sehr verbreitet sind. Sprich, weil es von der Verwaltung einfach viel einfacher sind. Aber wie der Georg schon gesagt hat, Tabellenkalkulation ist Tabellenkalkulation. Ob ich das jetzt in die Zelle reintrage, die jetzt weißer ist als die andere, ist schon ziemlich egal. Ich glaube auch. Ich glaube, das sind immer noch Standards, die einfach damals Microsoft als Monopolist gesetzt hat. Es gibt jetzt natürlich eine große Vielfalt, aber man sollte sich mit diesen Programmen schon mal beschäftigen.
beschäftigt haben. Ob das jetzt LibreOffice, Google Docs oder Microsoft Excel oder Word ist im Prinzip egal. Ja, noch so eine Lieblingsbeschäftigung von Informatiklehrern meiner Jugend, späte 90er, frühen 2000er, das klassische: heute erstellen wir eine Webseite. Also das ist eine Kunst, die definitiv zum Aussterben verurteilt ist. Eine Webseite ist jetzt schon per Mausklicks in ein paar Mausklicks im Prinzip erstellt. Wobei vielleicht der Zugang in eine einfache Programmiersprache wieder seine Bedeutung hat, weil ich muss HTML-Text können, ich muss ein bisschen strukturierter denken. Das schon, aber das kann ich, glaube ich, besser in bessere Projekte umsetzen als eine Webseite. Also eine Webseite, glaube ich, dass in 15 Jahren wirklich kein Thema mehr ist und dann damit lässt sich auch definitiv kein Geld mehr verdienen. Also ich glaube, das weißt du besser als jeder andere. Also ich würde den Kids heutzutage vielleicht, wenn es darum geht, also HTML ist ja im Prinzip keine Programmier, sondern eine Seitenbeschreibungssprache. Ich würde denen heutzutage fast eher beibringen, wenn es darum geht, Text zu strukturieren, dann würde ich denen eher Markdown beibringen als HTML, weil das können sie doch, vor allem es gibt auch, wenn sie später mal damit zu tun haben, in manchen Content-Management-Systemen durchaus Editoren, wo ich in Markdown Dinge erstellen kann. Also für die, die es jetzt nicht wissen, Markdown ist im Prinzip auch so eine Auszeichnungssprache, wo ich einfach mit bestimmten Symbolen, zum Beispiel einer Raute davor, ist es eine Überschrift mit einem Stern davor und dahinter kann ich etwas fett machen. Ich kann sehr leicht Listen und Aufzählungen machen, kann das aber sozusagen alles in einem Textformat machen, wo ich es noch ohne Probleme zu haben lesen kann, was gemeint ist. Und das ist vielleicht etwas, wo ich sage, das könnte man auch mal gehört haben, vielleicht zumindest im Mich als Unwissenden, ist das dieselbe Sprache, wie zum Beispiel bei Wiki verwendet wird oder so? Durch Wiki ist das eigentlich groß. Bisschen ähnlich, ja. Ähnlich. Oh, gut. Ja, man könnte auch sagen, ich will jetzt HTML nicht verdammen, also HTML5 ist sehr mächtig. Nur muss ich mit HTML5 jetzt nicht unbedingt zwingend eine Webseite bauen, und da kann ich ziemlich coole andere Tools auch machen, die vielleicht irgendwie Sinn machen. Das stimmt vielleicht. Da brauche ich natürlich wieder einen Lehrer, der da ein bisschen offen ist dafür, dass ich ein bisschen mit dem Thema auch zu tun hatte. Dann kann ich da, glaube ich, schon schöne Dinge auch noch innerhalb von einem Browser vermitteln. Ja, und ich glaube, dasselbe gilt auch für deinen letzten Punkt, den du da aufgeschrieben hast, das sind die Bildbearbeitungen. Ich glaube, dass besonders die Bildbearbeitung für uns Standardbenutzer von Maschinen übernommen wird. Wenn man sich Ist es schon. Ja, ist es jetzt schon, und in ein paar Jahren ist das auch kein Thema mehr. Also ich würde den Kindern vielleicht heute weniger Photoshop und Illustrator beibringen, vielleicht eher noch Lightroom, weil in diesem Bezug, ich habe ein Foto gemacht und ich möchte da vielleicht noch ein bisschen die Belichtung oder irgendwas ändern, damit es schöner ist für Instagram, kann ich ihnen vielleicht noch irgendwie als Instagram-Filter, den ich selber kontrollieren kann. Okay, ja, ich möchte da ganz kurz in die Glaskugel schauen. Ich glaube, dass die nächsten Smartphone-Generationen schon so intelligent sind, dass die diese Arbeit für mich komplett übernehmen. Die werden mir sagen, wo ich stehen soll, wie ich tun soll, wie der Hintergrund sein soll. Die werden alles für mich machen, werden sogar selbst auslösen. Also da brauchen wir uns keine Gedanken mehr über Bildbearbeitung machen. Ja, wird jetzt alle Grafiker, die uns zuhören, traurig stimmen und sie werden sich alle neue Jobs suchen müssen. Naja, das ist jetzt, ich rede jetzt nicht vom professionellen Bereich, ja. Ich rede jetzt vom Standardbereich, wie für unseren Alltagsgebrauch. Ich weiß nicht, wann ich zuletzt ein Bild bearbeitet habe. Ich war früher wirklich sehr gut auf Photoshop und GIMP, habe mich mit allen Effekten gespielt, aber die Zeit ist einfach vorbei. Ja, ich muss auch sagen, also so die klassische Bildbearbeitung habe ich auch hinter mir. Bin noch ab und zu in Bildbearbeitungsprogrammen, wenn ich zum Beispiel für unseren Podcast die Episodenbilder überarbeite und so, aber das ist eigentlich schon mehr Bildretusche und Bildteile zusammenfügen als jetzt. Es sind auch Dinge, die man sich heute keine Gedanken mehr macht, zum Beispiel HDR, früher noch manuell zusammengerechnet, also dunkel, normal und überhelltes Bild und zusammengerechnet zu einem HDR-Bild. Wobei das ist vielleicht was, da würde ich fast mal eine Unterrichtsstunde drauf verwenden, um einfach mal herzuzeigen, wie werden denn diese schönen Bilder, die ich heute aus meinem Handy rausbekomme, was steckt denn da eigentlich dahinter? Ich glaube, dass das die Kinder eine Stunde nach dem Unterricht schon wieder vergessen haben. Das mag sein, aber das haben sie vielleicht auch, wenn sie in Geografie lernen, wie die Hauptstadt von Uganda heißt. Das könnte es sein. Ja, vielleicht, also Medienkompetenz haben wir schon kurz angesprochen vorhin, wo es sozusagen darum geht, mal den Leuten, nicht nur den Kindern, sondern auch den Erwachsenen beizubringen, wie funktioniert so ein soziales Medium eigentlich und warum wird mir denn vielleicht gerade das angezeigt, was mir angezeigt wird? Also ganz egal, ob es jetzt auf Instagram, auf Facebook oder sonst wo ist. Man muss im Prinzip auch klar machen, dass es immer um gezielte Werbung geht. Ganz egal, welches Medium das ist. Es wird immer versucht, mir gezielt Werbung unterzujubeln und der Algorithmus, der dahinter steckt, wird immer versuchen, meine Interessen rauszufiltern und zu
schauen, was könnte mich interessieren, was könnte mein Umfeld interessieren und damit werde ich gezielt beschossen. Es geht nicht nur um dir gezielt Werbung unterzujubeln, sondern in erster Linie dich an das Medium zu binden, dich davon abhängig zu machen und süchtig zu machen. So, das natürlich auch. Ja. So eigenartig das klingt. Ja, was ich auch ein bisschen beobachtet habe, da habe ich auch schon öfter gelesen und beziehungsweise ich sehe es ja auch bei jüngeren Verwandten, die ganze Kommunikation über WhatsApp und Co. Also telefoniert wird einmal prinzipiell so gut wie gar nicht mehr in der Generation. Es wird alles irgendwie geschrieben, gechattet und das wird aber auch alles sehr, sehr ernst genommen. Also wenn mir die beste Freundin jetzt nicht innerhalb von 10 Minuten zurückschreibt, dann bin ich vielleicht böse. Ja, und das Telefon wird auch nicht beim Ohr gehalten, auch wenn telefoniert wird. Das Telefon wird vor dem Kopf getragen. Und auch wenn nicht wieder telefoniert wird, es wird nur mehr so telefoniert. Ja, das habe ich öfter schon in öffentlichen Verkehrsmitteln in Wien auch so. Aber das ist genau das, was der Thomas vorher gesagt hat, dieses Suchtverhalten. Nehmen wir zum Beispiel das jetzt WhatsApp, weißt du, was du gerade erwähnt hast. Das ist ja doch eine Schlagzeile wert, wenn WhatsApp einmal 2-3 Stunden, so wie es vor einem halben Jahr mal ausgefallen ist, da bricht die Welt zusammen. Das kommt wirklich dann als Schlagzeile in den Medien. WhatsApp ist ausgefallen, bitte nicht vom Fenster stürzen. Das stimmt, ja, vor allem es ist vor ein paar Monaten mal am selben Tag Signal und Telegram ausgefallen. Das hat kein Schwein interessiert, außerhalb von den paar Leuten, die es verwenden. Ja, was vielleicht für mich auch noch sehr, sehr wichtig ist als Medienkompetenz, fällt auch wieder ein bisschen in dieses ganze Social Media Fake News Thema hinein, dass ich mal Inhalte überhaupt bewerten kann. Also erstens mal, wo kommt das her? Was steht drin? Was ist eigentlich wichtig? Kann ich der Quelle vertrauen? Wer erzählt mir das? Warum wird mir das erzählt? Und vielleicht, warum wird es auch mir gerade jetzt angezeigt und nicht was anderes? In Zeiten der Kettenbriefe, also Quellen vertrauen, wenn das meine beste Freundin schickt, dann muss ich der Quelle ganz einfach vertrauen. Ja, das weiß ich nicht, ob ich das muss. Ich kann vielleicht doch noch sinnerfassend lesen und mir überlegen, ob das schlau ist. Da sind wir natürlich wieder beim Thema Phishing auch, wie wir es letzte Woche gehabt haben. Das ist schwer, Quellen zu vertrauen. Welcher Quelle darfst du jetzt wirklich vertrauen im Internet? Naja, das ist genau dieser Punkt mit diesen persönlichen Filterblasen auf Social Media. Also natürlich wird mir eher mein persönliches Umfeld angezeigt. Mein persönliches Umfeld ist natürlich sehr häufig einer ähnlichen Meinung wie ich. Und eben, weil es mir mein Freund, mein Arbeitskollege, meine Schwester diesen Beitrag teilt, glaube ich dem automatisch mehr, als wenn es jetzt zum Beispiel auf Facebook von, keine Ahnung, dem ORF oder dem Standard oder meinetwegen auch der Kronenzeitung. Ja, aber das ist dann schon ein Risiko, weil da gibt schon Statistiken auch bei Twitter, dass zum Beispiel Fake-Medien durchaus sich besser verteilen und rasanter verteilen als wahre. Da gibt's mittlerweile ganze wissenschaftliche Arbeiten drüber. Was ich zum Beispiel weiß, dass ich glaube, in Indien hat WhatsApp jetzt die Anzahl der Leute minimiert, denen du gleichzeitig eine Nachricht weiterleiten kannst, weil in Indien das offenbar so dermaßen überhand genommen hat, dass da teilweise auch eben irgendwelche Fake News an hunderte Leute in meinem Adressbuch weitergeschickt wurden, dass die das jetzt dort speziell limitiert haben, dieses Feature. Aber das sind natürlich alles Dinge, die sollte ich mal besprochen haben. Und was ich auch ganz dringend lernen und können sollte, schon ab einem frühen Alter, ist einfach eine Suchmaschine richtig zu bedienen und das, was mir da ausgespuckt wird, auch halbwegs richtig zu bewerten. Ich sollte mir auch einmal anschauen, das geht mir aber auch jetzt noch so, wie Google eigentlich aus meinem Suchverhalten lernt. Auch wenn ich nicht in meinem Gmail-Account eingeloggt bin, merke ich dann doch wieder, dass diese Google-Suchen schon sehr stark auf mich zugeschneidert sind. Spätestens, wenn man mal DuckDuckGo verwendet oder einen anderen Browser, kommen doch ganz andere Endergebnisse, als wenn ich direkt in Google reinklopfe. Das stimmt schon, aber ich meine gar nicht mal so sehr das, sondern dass ich einfach mal irgendwie weiß, mit welcher Syntax oder mit welchen Wörtern, in welcher Kombination sollte ich denn eine Suchmaschine füttern, damit sie mir irgendwelche relevanten Ergebnisse ausspuckt. Also natürlich schön ist es, wenn es irgendein Massenthema ist, wo ich innerhalb der ersten 10 Suchergebnisse ohnehin den Wikipedia-Eintrag, die offizielle Webseite und noch 3 Fanseiten finde, zum Beispiel zu dem Star, der mich gerade interessiert. Gerade wenn ich jetzt aber vielleicht wirklich für die Schule, für ein Referat oder für sonst irgendetwas ein Thema recherchieren soll, dann wäre es halt ganz gut, wenn ich nicht nur auf die Wikipedia-Seite komme. Und wenn ich schon aus der Wikipedia zitiere, was ja mittlerweile durchaus machbar ist, dann sollte ich zumindest auch wissen, wie funktioniert die Wikipedia und dass ich das Ding zum Beispiel mal als erste Anlaufstelle verwenden kann und dann schaue ich mir mal an die Quellen, die da angegeben sind und hangle mich so vielleicht ein bisschen weiter. Ich wollte gerade sagen, also Wikipedia habe ich immer noch den Vorteil, dass die ganzen Quellen meistens verlinkt sind. Aber das ist schon eine große Herausforderung,
so gleichzeitig Google richtig zu verwenden, Wikipedia richtig zu verwenden und Quellen auch noch nachzuvollziehen und die nachzulesen. So viel Zeit habe ich für ein Referat nicht. Ja, aber das sind natürlich Dinge, die ich, wenn ich schon das Internet verwende, mein Alternativ muss ich den Kids halt sagen, dann gehst du in die Nationalbibliothek, das ist für dich bis zu einem gewissen Alter gratis und dann holst du dir das aus einem alten Buch raus. Aber das wird wahrscheinlich die meisten auch nicht wirklich freuen. Also so wie ich das jetzt gerade mitkriege in der Jugend ist Google am Handy aufmachen, Spracherkennung an, Suche anwerfen, das heißt reinsprechen, nach was suche ich und dann die ersten 2, 3 YouTube-Videos durchklicken und schauen einmal, was die mir erzählen. Das ist auf jeden Fall was, das mache ich so noch nicht. Es müssen jetzt nicht so klassische YouTuber und Influencer sein, aber irgendjemand auf YouTube hat zu irgendeinem Thema ein Tutorial gemacht. Im technischen Bereich macht mich das mittlerweile ja wahnsinnig, wenn ich nach irgendeiner Problemlösung suche und anstatt, dass mir irgendjemand einen 7-Zeiler hinschreibt, muss ich mich durch ein 25-minütiges YouTube-Video klicken, wo dann vielleicht irgendwo auf 3 Frames zu sehen ist, wie jetzt genau die Lösung für mein Problem Die Rückkehr des analogen Mediums wieder in einem PowerPoint-Show versteckt, irgendwo am Ende des Videos. Was in dem Zusammenhang vielleicht noch eine sehr, sehr wichtige Kompetenz ist Englisch. Wenn ich Dinge suche, finde ich es vor allem auf Englisch. Und das zu verstehen, zu übersetzen und so zu verwenden, dass ich das in meinem Alltag verwende, ist, glaube ich, eine ganz wichtige Kompetenz. Also Kinder, lernt Englisch. Und das ist mittlerweile ganz einfach. Netflix, Amazon, ich habe das alles mehrsprachig, ich habe überall Untertitel dazu. Yes. Es sollte eigentlich kein wahnsinniges Problem sein, wenn ich rede es mir leicht, weil ich habe ziemlich genau so Englisch gelernt und das möchte ich sagen relativ gut. Einfach durch sehr, sehr viel Zuhören und einfach Medienkonsum in dieser Sprache. Thomas, du bist ja tatsächlich bei einem, ja, kann man noch KMU dazu sagen, schon tätig. Deiner Meinung nach, IT-Know-how am Arbeitsplatz, wie macht ihr das oder wie schaut ihr bei euren, sind es vielleicht Bewerber oder sind es vielleicht auch schon Leute, die dann schon längere Zeit im Unternehmen sind? Wie schaut ihr, dass die sozusagen diese IT-Kompetenzen haben, die ihr für wichtig befindet? Also wichtig ist, wir gehen einmal prinzipiell von einer Grundkompetenz aus, weil wir schreiben das natürlich in den Ausschreibungen rein und testen die am Anfang auch. Es gibt bei jedem 2 Tage Kennenlernen im Büro, egal wo er dann in weiterer Folge sitzen wird. Und wir schauen einmal, richten mit ihm zusammen das Office ein, das Outlook ein und schauen, ob er dort fit ist soweit für uns im Job. Und es gibt dann natürlich auch begleitend immer wieder Ausbildungen für neue Themen, für Wiederauffrischung. Wir haben klassisch aus dem amerikanischen und englischen Raum übernommen. Da gibt's immer Mittagsvorträge, die sind freiwillig zu besuchen. Da kommen auch Externe daher. Wir nennen das Fit im Job. Das passiert alle 2 Wochen bis 6 Wochen, wo dann jeder eingeladen wird, der im Büro ist und wo es dann einfach um neue Themen geht und wie das Ganze weiterverwendet wird und wie man das verwenden kann. Was waren für dich so im Marketing die Herausforderungen der letzten Jahre im Bereich neue IT-Kompetenzen vielleicht oder einfach neue Kompetenzen auch im Bereich Social Media? Zuerst ich war vorher selbstständig 7 Jahre und habe mir da quasi mein eigenes System aufgebaut und dann wieder in ein Unternehmen zu kommen, das auf eine Ordnerstruktur schwört und dort mich zurechtzufinden, das war jetzt nicht mehr ganz einfach, das aber nur abseits. Ganz wichtig ist die Adobe Cloud noch immer. Es gibt einfach keine Alternative zu Photoshop, zu Illustrator, zu InDesign. Medienkompetenzen ist jetzt einfach, wenn ich jetzt Unternehmensseite bei Facebook, bei Instagram oder Google AdWords Konto, Analytics Konto habe, dann kann ich recht einfach erkennen, wie Facebook im Hintergrund funktioniert, weil ich kann wirklich Werbung schalten auf 18 bis 35-Jährige, also wirklich noch demografischen Daten, aber auch noch Ort und daher tue ich mir da ein bisschen einfacher. Das heißt, ich brauche nicht mehr alles in die Breite streuen, sondern kann sehr, sehr zielgruppengerecht schreiben und werben. Und in deinem Team war das sozusagen jetzt eine Herausforderung, weil ich habe auch eine Zeit lang schon Facebook-Seiten betreut, habe da auch Werbungen geschalten. Also sucht ihr euch da schon gezielt Leute, die da wirklich fit sind in dem Bereich? Oder war das auch eine Herausforderung, sozusagen mal die so zu schulen, dass sie eben möglichst wenig Geld sinnlos versenken und das Budget möglichst auf die Zielgruppe geworfen wird, die man auch erreichen möchte? Also einerseits war bis vor 2 Jahren der Zugang zu den Facebook AdWords, zu Analytics AdWords recht einfach. Das heißt, man hat es recht einfach und schnell kapiert, wie das funktioniert und hat da recht schnell was machen können. Was jetzt vor allem Google anbetrifft,
habe ich schon so dermaßen komplexe Möglichkeiten, wie ich genau auf meine Zielgruppe komme und die immer wieder mit Werbung befütter, weil sie wieder kommen und so weiter, dass Google da extrem viele Zertifizierungen und Schulungen schon online anbietet und ich kann davon nicht ausgehen, dass das schon irgendwer kennt, weil gerade bei solchen großen IT-Firmen, die bleiben nicht stehen. Wenn ich da halt mir ein dickes Buch kaufe mit 700 Seiten, das 70 Euro kostet, kann ich es in einem halben Jahr eigentlich vergessen, weil die Oberflächen anders ausschauen, weil es wieder andere Möglichkeiten gibt. Das heißt, bei uns ist immer mehr das permanente Lernen, das permanente selber weiterentwickeln, das permanente interessiert sein, was kann ich jetzt eigentlich machen. Das heißt, wenn du dir jetzt einen neuen Mitarbeiter aussuchst, der vielleicht frisch aus der Schule kommt, was sind da Dinge, auf die du Wert legen würdest? Dass er gerade Sätze formulieren kann, schriftlich, dass er Geschichten erzählen kann, vielleicht sogar Videogeschichten, die er ein bisschen animieren kann mit Text dazu, dass er einfach Interesse hat, anderen Menschen was mitzuteilen. Und da schließt sich ja vielleicht fast ein bisschen der Kreis, weil da kann man demjenigen schon mal sagen, und wenn du das nicht kannst, dann schaust du mal auf YouTube, da findest du sicher ein Tutorial, wie sowas geht. Oder interessier dich dafür, was ein Podcast ist. Und hör dann jede Woche den Datendialog, weil da bekommst du wertvolle Informationen für deine Zukunft. Äußerst lehrreich. Gut, ich glaube, damit sind wir auch schon zu fortgeschrittener Stunde, nämlich wirklich fast eine Stunde, die wir mittlerweile gesprochen haben. Fertig mit dem heutigen Thema, war, glaube ich, ganz interessant. Ich glaube, dass uns das Thema IT und Bildung in der Zukunft auch thematisch noch das eine oder andere Mal beschäftigen wird. Ja, es ist besonders auch für eben diese Generation, die jetzt wieder heranwächst, ein wichtiges Thema. Und wie schon anfangs erwähnt, je früher man mit dieser Kompetenzbildung anfängt, desto besser, glaube ich, für diese Generation. Ja, ich glaube, das war ein schönes Schlusswort von dir, Georg. Dann Vielen Dank. Verabschieden wir uns für diese Woche. Lasst uns ein Like da, abonniert unseren Kanal und schreibt in den Kommentaren da unten rein, was euch gefallen hat und was wir das nächste Mal wieder machen sollen. Vielen Dank fürs Kommen, Thomas. Danke für die Einladung. Ja, danke, Thomas, dass du da warst. Und ich schließe mich dem Thomas an und bitte auch 5 oder mehr Sterne, wenn es die Möglichkeit gibt, vergeben, wenn euch das Thema gefallen hat. Schönen Abend. Schönen guten Abend.